Erkomm Jawoll Voll skillig So spring jetzt hier drüber Jo fliegt halt ins Loch Ja snipe den Hurenficker Der hat die Huren nicht bezahlt Yes Ey Okay Nächster Plan Volle kann auf den Hurenbock drauf Mal guck ob das so sendet Ja jetzt start doch hier Das konntest du natürlich vorher nicht machen gell Nein Ich bin einer zwei Ich hab random spawnpoints So random wie die Geschlechtskrankheiten deiner Mutter Ja Natürlich Tötet den Typ mit Markiton einfach nie Aber er ist nicht vorbei Sicher schonmal was Boah der natürlich noch nie Boah Boah Gib mir das Boah Echt dacht dacht Echt Ja genau Hier Ich will doch noch sehen, was ihn hinbringt hier, zaaag! Jo, man, ihr behinderten Strahlen-Wichser! Fixt eure Strahlen doch woanders stehen, Mann! Ich hab ne MP! Super MP! Scheiße! Du MP-Schwuchtel! MP-Schwuchtel! Jo, komm! Ja, was fehlt... Was sollst du mal her? Jetzt startet's mit da! Ja, immerhin! Immerhin! Ein Lichtschein in der dunklen Gosser, dieses... Motherfucking überpowerten Dreckspiel! Ah, was auch... Ja, komm! Halt auf die... Philipp, halt dein Maul, okay? Du hättest nicht mal ein bisschen her geschafft! So... Ich hab ne Familie und du nicht! Geht's da, oder? Jo, verpiss dich, du... Du rodenlutschender Schwanzlutscher, du elendiger Mann! Gibt's eine einfache Regel! Lass dich nicht infizieren! Nein! Selbst da, dafür sind sie zu blöd! Ich bin auch noch hängen geblieben! Ich bin auch noch hängen geblieben! Ich bin ein behinderndes Standgeschütz! Ey, warum sporenst du noch ein letztes Mal da? Verpiss dich, du! Oh, du ausgeburter Hölle, du elendige! Ja, wo gut, eine Halbzahn erzählen! Mehr Menschen! Mehr Menschen! Mehr Menschen! Wir müssen sie aufhalten! Es ist in Menschen! Geh ich mal mal... Das Ding hier, gell? Nein, warte, gib's mir Druck! Gib mal den Niedler, du Schwuchtl! Macht der auch was? Dem Eingieber von Raketenwerfer her guckt halt lieber, was weiß ich, wie so zwei Männer einen Schwanz lutschen. Wir brauchen so lange aufzukleveln, dass man diese tolle Musik hören kann! ... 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